Eine Nadel im Heuhaufen zu finden, könnte sich einfacher gestalten als die Suche nach dem seit Sonntag vermissten Tauchboot, welches sich ja auf dem Weg zum Wrack der Titanic befand. Fieberhaft wird weitergesucht und möglicherweise gibt es ein Lebenszeichen der Insassen. Suchteams hätten gestern, heißt es, alle 30 Minuten eine Art von Klopfgeräuschen in der Region registriert. Aber eben nur möglicherweise. Die Zeit, das Tauchboot zu finden, drängt, der Sauerstoff wird knapp. Doch selbst wenn die Ortung erfolgreich sein sollte, damit ist das Boot noch nicht an der Oberfläche. Es ist eine mögliche Spur. Auf der Suche nach dem verschollenen Tauchboot Titan haben die Suchtrupps offenbar Klopfgeräusche empfangen, im Abstand von jeweils 30 Minuten. Das geht aus einem Tweet der US-Küstenwache hervor. Inzwischen wurden Tauchroboter in das Gebiet verlagert, um den Ursprung der Geräusche zu erforschen. Neben der US-amerikanischen und kanadischen Küstenwache und der Marine sind mehrere Flugzeuge und Schiffe im Suchgebiet im Einsatz, um das Tauchboot aufzuspüren. Aus der Luft konzentrieren sich die Rettungsmaßnahmen auf die Beobachtung der Wasseroberfläche, auch mit Hilfe von Radargeräten. Um unter Wasser zu suchen, wurden Bojen mit Echolot ausgesetzt. Denn das Suchgebiet umfasst rund 25.000 Quadratkilometer. Hier im Nordatlantik, rund 700 Kilometer südlich von Neufundland und fast 1.500 Kilometer östlich der US-Ostküste. Koordiniert wird der Großeinsatz aus dieser Kommandozentrale in Boston. Hier wird die Expertise der Küstenwache, der Marine und des Unternehmens Ocean Gate Expeditions gebündelt, um die Suche zu optimieren. Auf dem Monitor sichtbar die Polar Prince, das Mutterschiff des Tauchbootes Titan. Von hier aus ist die Titan abgetaucht, ihr Ziel das Wrack der Titanic. An Bord des Tauchbootes 5 Männer im Alter zwischen 19 und 77 Jahren. Mike Rice, der die Expedition selbst schon einmal mitgemacht hat, erinnert sich: Das Tauchboot ist etwa so groß wie ein Kleintransporter, aus dem man alle Sitze herausgerissen hat. Man sitzt auf dem Fußboden auf einer Art Teppich. Jeder hat genug Platz, um seine Beine auszustrecken. Man kann sich an die gebogene Bordwand anlehnen. Und an dem einen Ende ist das Bullauge, durch das man rausgucken kann, nicht viel größer als das Fenster einer kleinen Waschmaschine. Es dauert etwa 2,5 Stunden von der Wasseroberfläche bis zu dem versunkenen Wrack des einstigen Luxusdampfers in 3.800 Metern Tiefe. Wo auf diesem Weg der Funkkontakt zur Titan abgerissen ist und wo sich das Tauchschiff jetzt befindet, ist trotz der empfangenen akustischen Signale noch unklar. Ja, kaum vorstellbar, wie es gerade in dieser Kapsel sein muss. Aber natürlich gibt es bereits Menschen, die so eine Reise zur Titanic gemacht haben. Und was das für spezielle Vorbereitungen auch bedeutet, das weiß Brigitte Saar. Denn sie machte die Tour an Bord eines russischen U-Boots. Es ist natürlich alles sehr ungewohnt. Man steigt da in diese kleine Dose ein letztendlich, ist dann mehrere Stunden unterwegs, bis man unten überhaupt mal ankommt. Da ist man dann, wenn man sein Mutterschiff verlassen hat, ist man einfach auf sich allein gestellt. Da gibt es dann also wirklich nur noch die Menschen, die mit einem in der Kapsel sind. Und das ist schon auch ein bisschen beklemmend, sehr eng. Wenn man dann mal unten ankommt und man eben die Titanic mit eigenen Augen sieht, dann sind aber alle Bedenken und alle Ängste auch wieder vergessen. Dann ist man halt im Prinzip in diesem Abenteuer, sage ich jetzt mal, drin und genießt es und die Zeit verfliegt. Also wir waren damals 4-5 Stunden am Wrack. So lang ist es mir gar nicht vorgekommen. Und dann erst wieder auf dem Weg nach oben, wenn man sozusagen wieder mit sich und seinen Gedanken allein ist, überlegt man dann nochmal, was man da eigentlich gerade für ein Abenteuer überstanden hat, welche Tiefe man da besucht hat und wie verdammt einsam es da unten auch ist. Man ist unten tatsächlich weitgehend auf sich allein gestellt, man muss sich erstmal selbst helfen. Wenn es diesem Boot gelingen sollte, von dort unten über einen Notaufstieg zum Beispiel an die Oberfläche zu kommen, dann sind die Chancen wieder gar nicht so schlecht. Also all diese Tauchkapseln, und die Titan gehört da auch dazu, haben letztendlich Notfallsysteme, dass sie auch noch auftauchen können, wenn zum Beispiel der Strom ausfällt. Wenn die Kapsel unten tatsächlich irgendwo feststeckt, wenn sie nicht nach oben kommen kann, dann muss man sie finden. Und dann müsste man ja irgendwie eine Konstruktion finden, dass man die irgendwie an die Leine nimmt, an den Haken nimmt, sage ich jetzt mal, und dass man sie dann hochschafft, denn dort unten ist eine Hilfe tatsächlich einfach nicht möglich. Die sind an einem Ort, der nicht sehr leicht zu betauchen ist, weil man über die ehemalige große Freitreppe quasi oben
einsteigen muss, mit der ganzen Kapsel ein Stück nach unten muss. Man darf auch nicht vergessen, diese Kapsel ist dort unten fast neutral schwebend, sehr langsam unterwegs. Also selbst wenn sie mal irgendwo dran stößt, ist es für die Kapsel jetzt in der Regel weniger prekär als für die Titanic selber, die an einzigen Stellen schon so rostzerfressen ist, dass man im Prinzip nur einmal kurz dagegen ditchen muss und dann hat man statt der Titanic eine Art Staubwolke, eine Wasserstaubwolke. Das ist alles verdrehtes Metall, irgendwelche Streben, die da rausragen. Wenn man da jetzt zum Beispiel hängen bleibt, das ist eine reale Gefahr, dann ist es auch schwierig, da wieder wegzukommen. Aber die normale sozusagen touristische Tour, die man da am Wrack macht, die ist eigentlich gar nicht so gefährlich. Die Suche also gestaltet sich kompliziert. US-Korrespondent Michael Wöhnweber, der ist im Hafen von St. John's in Neufundland, wenn man so will, der nächste Punkt zum Boot, wenn man denn wüsste, wo es ist. An diesem Mittwochmorgen haben wir was an Fakten, Michael? Also zuerst einmal liegt das Boot diese Richtung 400 Meilen. Also das ist noch eine ganze Stange entfernt. Aber von hier aus wird die Suche mit koordiniert, beziehungsweise von hier fahren auch Hilfsschiffe aus. Und es ist auch der Mutterhafen des Schiffes, des Mutterschiffs sozusagen, der Titan. Man hat diese Klopfgeräusche gehört, um vielleicht darauf noch einmal abzuheben, aber man ist sich ja nicht sicher, ob sie tatsächlich von der Titan kommen. Die Frage ist auch, warum nur alle 30 Minuten? Warum nicht häufiger? Und halten diese Geräusche an? Das wissen wir auch nicht. Das ist nicht bestätigt worden bisher. Es sind noch andere Geräusche vernommen worden. Ob die jetzt dazugehören, ob die der Titan zugeordnet werden konnten, tatsächlich auch das ist also unklar. Aber in das Gebiet, wo diese Geräusche nun gehört worden sind diese Schiffe jetzt hingeordert worden, um das Ganze zu verifizieren. Aber man muss ganz klar sagen, das ist ein großes Fragezeichen. Und die Suche konzentriert sich auch nicht nur darauf, sondern man sucht offensichtlich auch weiterhin an der Oberfläche. Das ist ja ein Gebiet so groß wie Connecticut, also ein riesiges Seegebiet. Und selbst wenn es aufgetaucht sein sollte, das Boot, das U-Boot, dann wäre es sehr tief immer noch im Wasser. Also im Prinzip nicht sehr gut sichtbar, nur vielleicht mit ein paar Teilen gerade zu erkennen aus der Luft. Die Sicht wird inzwischen besser, also das würde das vielleicht dann in diesem Fall erleichtern. Und ich glaube, man hofft das hier auch noch, dass es eher an der Oberfläche ist und dass diese Geräusche aus der Tiefe vielleicht dann doch die falsche Fährte sind. Die Rettungsaktion, du hast es gerade gesagt, koordiniert eine große Rettungsaktion, zumindest erstmal eine Suchaktion. Gibt es denn auch eine Idee, wie man, wenn man es denn gefunden hat, das Schiff bergen will, wenn es sich in der Tiefe befindet zum Beispiel? Ja. Also die Idee, die gibt es tatsächlich. Also zuerst einmal sind ja mittlerweile mehrere ROVs unterwegs. Das sind diese ferngesteuerten Tauchroboter, um dann dieses Boot tatsächlich zu lokalisieren, wenn man es dann das Gebiet hat einkreisen können. Und wenn es dann gefunden worden ist, es sind Schiffe, Bergeschiffe unterwegs. Die Amerikaner, die haben so eine Art mobiles Bergesystem hier hingebracht oder es ist noch auf dem Weg. Das wissen wir noch nicht so ganz genau, was von hier verschifft werden soll, womit man tatsächlich die Titan auch aus großer Tiefe unter Umständen mit viel Glück heben könnte. Aber nehmen wir mal einfach an, so ein Schiff fährt mit 25 Knoten, dann 400 Meilen zu machen. Das sind auch viele Stunden wiederum, um dann in dieses Seegebiet zu kommen. Also es ist wirklich eine Frage dann im Zweifel der Zeit. Wenn man die Kalkulation von gestern nimmt, haben wir jetzt noch, Stand jetzt, 10 Uhr eurer Zeit, noch ungefähr 17 Stunden Luft tatsächlich zur Verfügung. Diese 5 Personen, die sich dort an Bord befinden, also viel mehr Zeit haben die Rettungsaktionen, haben die Retter offensichtlich nicht mehr. Es ist wirklich ein Wettlauf mit der Zeit. Michael Wöhnweber, recht vielen Dank für den Moment. Kollege Guido Schmidtke, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, der hat sich mit dem verschollenen Tauchboot noch einmal etwas intensiver beschäftigt. Wir gucken uns mal das Tauchboot Titan an. Das ist von der Firma OceanGate entwickelt worden, speziell für solche Tauchgänge bis auf eine Tiefe von 4000 Metern.
Und die werden halt auch angeboten, diese Forschungsreisen an Touristen, die dann ca. 250.000 US-Dollar für diese Touren zahlen müssen. Los ging's von Neufundland. Die Touren sind dann insgesamt 10 Tage lang. 8 Tage bewegt man sich auf dem Wasser und das Wrack der Titanic ist rund 700 Kilometer von St. John's, wo die Tour begann, für die Touristen entfernt. Dieses U-Boot ist speziell entwickelt worden und hat dementsprechend auch einen speziellen Druckkörper, der den hohen Druck, der in diesen Tiefen vorherrscht, auch widerstehen kann. Die Materialien bestehen aus einer Mischung aus Carbonfasern und Titan. Warum? Weil das Boot natürlich auf der einen Seite extrem stabil sein muss, auf der anderen aber auch relativ leicht. Wir können uns hier mal ein paar Zahlen dazu angucken. Bis zu 4.000 Metern plus die Tauchtiefe. 5 Personen können insgesamt an Bord. Neben dem Pilot und einem Wissenschaftler waren diesmal 3 Touristen dabei. Nutzlast 10,5 Tonnen, Gewicht 10,5 Tonnen, also sehr, sehr hoch und angetrieben von Elektromotoren. Also, wenn die Stromversorgung ausfällt, hat man unter Wasser natürlich ein großes Problem, dann zu manövrieren. Das Boot soll 1 Stunde 45 unterwegs gewesen sein. Das würde bedeuten, dass man sich schon so im Bereich des Titanic-Wracks befunden hat. Und man kann natürlich nicht ausschließen, dass man dort möglicherweise sehr dicht herangefahren ist und es vielleicht auch zu einer Kollision gekommen ist, was man wissen muss. Dieses Boot ist ausgestattet mit einem Echtzeitüberwachungssystem. Und dieses Überwachungssystem ist ausgestattet mit speziellen Sensoren, die sofort wahrnehmen würden, wenn es einen Druckverlust geben würde, also eine Beschädigung der Hülle. Und dann müsste man natürlich sofort auftauchen. Wir können uns mal ein bisschen angucken, wie so U-Boote funktionieren und welche Tiefen sie normalerweise tauchen. Militärische Atom-U-Boote bis zu 1000 Metern, Rettungs-U-Boote 800 Meter plus, je nachdem. Das U-Boot Alvin, das ist das gewesen, was zuerst zum Titanic-Wrack hinuntergetaucht ist. Und mit dem ist auch James Cameron zur Titanic getaucht und hat dort ja sich Inspiration geholt für seinen Blockbuster Titanic. Und der tiefste Tauchgang bisher 11.000 Meter circa in den Marianengraben mit dem Tauchboot Triest. Was ist jetzt die große Problematik in diesen Tiefen? Das ist der enorme Druck. Bei 1000 Meter sind das schon 100 Kilogramm pro Quadratzentimeter. Auf der Tiefe der Titanic 380 Kilogramm. Und am tiefsten Ort der Weltmeere, dem Marianengraben, sogar 1,2 Tonnen rund. Das heißt, sollte es dort zu einer Beschädigung der Druckhülle gekommen sein, dann würde das bedeuten, dass das Boot zerquetscht wird und dass es zu einer thermodynamischen Schockwelle kommt und die Insassen verbrennen, so makaber wie sich das anhört. Und danach würde das Boot dann explodieren. Das ist eine Möglichkeit. Es kann aber auch sein, dass die Satellitenverbindung einfach abgebrochen ist. Auch das ist durchaus möglich. Und sollte man sich unten irgendwie manövrierunfähig befinden, dann hat das Boot aber die Möglichkeit, Ballast abzuwerfen. Und dann wird es so leicht, dass es normalerweise wieder den Auftrieb hat, um an die Oberfläche zu kommen. Im Bundestag muss sich Wirtschaftsminister Habeck heute in einer 90-minütigen Regierungsbefragung den Abgeordneten stellen. Zentrales Thema dürfte das umstrittene Heizungsgesetz sein. Vergangene Woche war das Gesetz nach langem Hickhack in der Ampelkoalition ins Parlament eingebracht worden. In den Ausschüssen des Bundestages wird derzeit über viele noch offene Details gerungen, vor allem auch um finanzielle Hilfen des Staates beim Heizungstausch hin zu klimafreundlicheren Systemen. Der FDP-Politiker Alexander Graf Lambsdorff wird von neuer deutscher Botschafter in Russland. Ein Sprecher des Auswärtigen Amtes in Berlin bestätigte in der Nacht, dass die Regierung in Moskau ihre Zustimmung für die Personalie gegeben habe. Der Außenpolitiker und FDP-Fraktionsvize folgt damit auf den bisherigen Botschafter von Geier. Der Dienstantritt ist für diesen Sommer vorgesehen. Seit Beginn des russischen Angriffskrieges auf die Ukraine gilt der Posten des Botschafters in Moskau als besonders schwierig. Das Kühlbecken für die Reaktoren des Kernkraftwerks Saporizhzhia ist nach Angaben des ukrainischen Militärnachrichtendienstes von Russland vermint worden. Belegen lassen sich diese Aussagen bisher nicht. Der 6-Reaktoren-Komplex, Europas größtes Kernkraftwerk, ist seit dem Einmarsch Russlands im Februar vergangenen Jahres besetzt. Weiterhin gibt es Kämpfe rund um das AKW.
Auch in der Nähe des zerstörten Kachowka-Staudamms im Süden des Landes gehen die Feindseligkeiten weiter. Durch russischen Artilleriebeschuss ist nach Angaben des ukrainischen Präsidenten Selenskyj ein Fluthelfer getötet worden. Etliche weitere seien bei dem Angriff in der Region Cherson verletzt worden, so Selenskyj. Wir schauen auch an diesem Morgen von Berlin in die Ukraine nach Saporischschja. Tatjana Ohm. Tatjana, lass uns reden über die Offensive. Was hört man aktuell darüber? So ein bisschen hat man zumindest den Eindruck, dass sie ins Stocken geraten sein könnte. Naja, stocken klingt so, als wenn es nicht weitergehen würde, weil der Gegner es nicht zulässt. Was wir hier eher wahrnehmen, ist ein bewusstes Innehalten vielleicht dann doch eher. Das ist das, was von verschiedenen Seiten uns auch so erklärt wird. Das kann an Umgruppierungen einzelner Truppenteile liegen. Und es liegt im Osten, aber da trifft das Wort stocken dann in der Tat zu. Eben auch daran, dass man dort in der Region Liman vor allen Dingen auch auf massiven Widerstand der Russen trifft. Und nicht nur Widerstand, sondern die gehen dort im Prinzip auch zum Gegenangriff über. Und insgesamt die Situation ist unser Eindruck im Moment an den unterschiedlichen Frontabschnitten, an denen wir in den vergangenen Tagen, und jetzt sind es fast schon auch 14 Tage, 2 Wochen, Aktivitäten nach vorne gesehen haben, dass es im Moment eigentlich insgesamt ein bisschen ruhiger wird, was nicht heißt, dass an bestimmten Punkten nicht doch auch sehr, sehr intensive Kämpfe sind. Wir sind hier im Moment südlich von Saporischschja. Wir wollten euch eigentlich den Staudamm zeigen, der, ich kann das jetzt nur erzählen, was ich hier sehe, wenn ich in die Richtung schaue, in der Tat komplett leer ist. Hier ist nichts mehr, nicht ein Fitzelchen Wasser. Als wir hier aber angekommen sind, obwohl wir eigentlich eine Genehmigung hatten, sind Herren aufgetaucht, die uns unmissverständlich klargemacht haben, dass das bitte nicht gezeigt werden soll. Die Frontlinien sind nicht allzu weit weg von hier. Tatjana, lass uns mal sprechen über diese Meldung, die es ja jetzt gibt, dass die russischen Besatzer das Kühlbecken des Atomkraftwerkes vermint hätten von Saporischschja. Welche Informationen hast du darüber? Naja, also es geht gar nicht mal ums AKW so sehr, sondern um die Kühlwasseranlage, um den Kühlwasserpool, dieses Becken dort. Und das basiert auf einer Aussage des Chefs des ukrainischen Militärgeheimdienstes Budanov, getätigt von ihm gestern während eines Interviews. Und das ist schon eine Aussage, die hier auch bei Ukrainerinnen und Ukrainern doch für so ein kurzes Innehalten, für einen Moment des Schreckens gesorgt hat. Man muss noch mal hinzufügen, aber auch er hat keine Beweise dafür vorgelegt. Aber Budanov ist jemand, das haben wir jetzt in den letzten etwas über einem Jahr oder fast einem Jahr immer wieder festgestellt, wenn er was sagt, dann ist da in der Regel auch immer was dran. Er hat auch zum Beispiel mit seinen Vorhersagen, was die Befreiung der Region Cherson angeht, richtig gelegen. Nicht eingetreten ist seine Vorhersage, wann die Krim befreit sein würde. Da hatte er vom Mai diesen Jahres gesprochen. Da wissen wir alle, okay, das ist bisher noch nicht so eingetreten. Aber Budanov ist eine dieser Figuren, die hier im Land einfach unfassbar viel Respekt genießen. Heldenstatus, fast schon ähnlich wie der Oberkommandierende der Truppen insgesamt, Zaluzhny. Das sind so 2 Männer, auf die Ukrainer hier sehr, sehr achten. Wenn die was sagen, dann hat das hier für die Menschen durchaus einen Wert. Und diese Äußerung von ihm eben, dass dieses Kühlwasserbecken vermint sein könnte, wie gesagt, hat die Menschen, ich will nicht sagen in Angst und Schrecken versetzt, aber doch für so einen kurzen, schreckhaften Moment des Innehaltens gesorgt. Tatjana, Dankeschön in die Ukraine. In London beginnt heute eine internationale Wiederaufbaukonferenz für die Ukraine. Im Vorfeld hatte der britische Monarch Charles III. Bereits unter anderem den ukrainischen Ministerpräsidenten Schmyhal und EU-Kommissionspräsidentin von der Leyen im St. James Palace empfangen. An dem von der Ukraine und Großbritannien ausgerichteten zweitägigen Treffen nehmen mehr als 1000 Regierungsvertretern aus 61 Ländern sowie Investoren und Unternehmen teil. Deutschland wird durch Außenministerin Baerbock und Entwicklungsministerin Schulze vertreten. In einem Frauengefängnis in Honduras sind bei einem Aufstand mindestens 41 Frauen getötet worden. Eine überlebende Insassin berichtete lokalen Medien, dass Häftlinge, die der gefürchteten Bande Barrio angehörten, in einem Zellenblock eingebrochen und dort Frauen in Brand gesetzt oder erschossen hätten. Laut den Behörden war der Gewaltausbruch eine Reaktion auf staatliche Maßnahmen gegen das organisierte Verbrechen. Dutzende besorgte und wütende Angehörige versammelten sich vor dem Gefängnis. Honduras-Präsidentin Castro kündigte drastische Maßnahmen im Kampf gegen die kriminellen Banden an. Gestern Abend und damit willkommen zurück, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Letztes Spiel vor der Sommerpause, Testspiel Deutschland-Kolumbien. Deutschland hat es wieder nicht geschafft,
0:2 unterlag man. Nach dem 3:3 gegen die Ukraine und dem 0:1 gegen Polen war es binnen weniger Tage also die dritte Niederlage, wenn man so will, der deutschen Mannschaft. Persönliche Konsequenzen. Als Bundestrainer hat Flick im Anschluss an die Partie ausgeschlossen. Erstmal, klar, er will das DFB-Team weiterhin zur EM 2024 führen. Er sei der absoluten Überzeugung, dass seine Idee vom Fußball auch für diese Mannschaft die passende sei. Und was sagt Volkes Stimme dazu? Wir haben uns mal umgehört. Sehr, sehr enttäuschend, ne? Für uns, für die Fans, für die es uns natürlich extrem leid tut. Und ja, es ist schwierig, jetzt gerade auch Worte dafür zu finden. Wir haben uns viel, viel mehr vorgenommen und vor allen Dingen jetzt auch für dieses Spiel. Ja, Enttäuschung ist, glaube ich, gerade sehr, sehr groß bei allen. Ist schwierig zu beschreiben jetzt direkt nach dem Spiel. Irgendwie hat man ja nicht das Gefühl, dass keiner will, sondern dass da uns momentan so ein paar Grenzen aktuell aufgezeigt werden, die für uns natürlich schwer zu erklären sind, weil wir mit denselben Spielern schon an ganz anderen Stellen standen und ganz anderen Fußball gespielt haben. Und ja, da müssen wir schnellstmöglich wieder rauskommen. Ich glaube einfach, dass wir jetzt diesen Lehrgang einiges ausprobiert haben, was nicht so geklappt hat, wie wir uns das alle vorgestellt haben. Und ja, dass wir jetzt abpacken müssen, dass wir diese Maßnahmen auch so schnell wie möglich vergessen müssen und nach vorne schauen müssen. Wir haben jetzt Pause, war eine sehr lange Saison und ja, zur nächsten Maßnahme im September wollen wir wieder angreifen. Wir haben immer noch große Ziele und wir wissen, dass wir die Fans mitnehmen müssen, weil wir eine Heim-EM haben, weil wir mit den Fans zusammen diese EM bestreiten wollen. Entschuldigung, Dirk, aus der Sportredaktion. Ich meine, dieses Gelaber, dieses Gejammer, das geht mir echt auf den Zünder. Die sollen Fußball spielen. Gestern Abend die dritte Pleite. Ich meine, nach dem ersten Spiel dachte man wirklich, okay, die spielen sich noch ein, junge Mannschaft, die müssen noch zusammen. Zweites Spiel gegen Polen und Kolumbien gestern Abend. Wie ging's dir? Ähnlich. Diese Emotionalität, die du jetzt gerade rüberbringst, ich glaub, es ging vielen so. Es ging so vielen so und das war die erwartete. Also ich habe jetzt nicht erwartet, dass es gegen Kolumbien auf einmal der Knoten platzt und wir eine zaubernde deutsche Mannschaft sehen und auf einmal sagen, in einem Jahr ist Europameisterschaft und alles wird gut. Nein, das hat sich im Endeffekt nur fortgesetzt, was wir bislang schon gesehen haben. Seit der WM eine kopflose Mannschaft, die orientierungslos über den Platz irrt, muss man ganz ehrlich sagen, und auch gar nicht in der Lage zu sein scheint, wirklich... Ich glaube, wir kriegen mal ein Mikrofon gereicht, weil irgendwas mit der Technik nicht in Ordnung ist. Okay. Das ist Live-Fernsehen. Manchmal funktioniert das Mikrofon nicht. Jetzt nehme ich das hier. Ist ja auch ganz schön. Also, noch einmal. Also, wir haben wieder mal, auch gestern wieder eine deutsche Mannschaft gesehen, die orientierungslos über den Platz irrt, die anscheinend auch nicht weiß, wie sie einen Matchplan umzusetzen hat, wenn sie denn überhaupt einen haben. Also auch das wage ich inzwischen zu bezweifeln, weil so viel, wie Hansi Flick momentan in den letzten Wochen und Monaten experimentiert, ich glaube, das hält dann auch irgendwann kein Spieler mehr so richtig aus. Das heißt, da sind so viele verschiedene Formationen, so viele verschiedene Ansätze, ob das jetzt Dreierkette ist oder davor die Viererkette. Also die Mannschaft wirkt einfach nur absolut überfordert, orientierungslos, und das haben wir gestern gegen Polen auch wieder gesehen. Und es ist, und das ist das ganz Schlimme an der ganzen Sache, gar keine Entwicklung zu sehen, sondern im Endeffekt wird es immer noch schlechter. Und wenn wir das jetzt mal weiter potenzieren in Richtung nächsten Sommer, ich weiß gar nicht, wie tief man da noch landen will. Aber ganz ehrlich, das ist deren Job. Das sind Profis, das sind Berufsfußballer, dass sie Fußball spielen können, hat der eine oder andere schon unter Beweis gestellt in anderen Mannschaften. Was machen die eigentlich im Training? Ich meine, die sollen Fußball spielen. Wenn wir so arbeiten würden, wie die Nationalmannschaft Fußball spielt, wir wären raus. Ja, das wäre die Frage, was machen diese Männer eigentlich beruflich? Aber jetzt mal abgesehen davon, ich glaube, dass diese Mannschaft, dass diese Spieler Qualität haben. Darüber brauchen wir nicht zu streiten. Das ist in meinen Augen keine Qualitätsfrage dieser Mannschaft, sondern, und da müssen wir vielleicht den Schritt weitergehen in Richtung Bundestrainer, vielleicht ist es eine Qualitätsfrage des Bundestrainers, weil Hansi Flick für mich momentan immer mehr wirkt wie ein Suchender. Er hatte eine Idee, an die er immer noch festhält, aber die hat bisher bei der WM nicht funktioniert und die hat bislang auch nicht funktioniert. Er hat die Idee, ich nenne es mal so, einen Schuss hat er, das ist, wir versuchen offensiv zu agieren. Das hat bei den Bayern wunderbar funktioniert, da hat diese Patrone getroffen, bei der Nationalmannschaft nicht. Und jetzt fehlt ihm ein Plan B, jetzt irrt er herum, jetzt experimentiert er, jetzt probiert er wieder aus. In 24 Spielen 21 verschiedene Verteidigungskonstellationen hinten in der Abwehr, das ist einfach zu viel. Da kann sich niemals eine Mannschaft einspielen
spielen und das ist genau das, was der Mannschaft fehlt. Da fehlen die Automatismen, da fehlt einfach auch das Zusammenspiel. Das sehen wir dort nicht. Das Spiel wird dadurch langsam. Es sind keine Abfolge, keine offensive Abfolgen zu erkennen. Und im Endeffekt muss man da auch wirklich die Qualitätsfrage stellen, ist Hansi Flick noch der Richtige zu diesem Zeitpunkt? Ich würde es tatsächlich in Frage stellen. Und jetzt auch die Frage, weil die nächsten Länderspiele erst im September folgen, ob der DFB nicht wirklich handeln soll. Rudi Völler hat gesagt, nein, machen wir nicht. Wir halten an Hansi Flick fest. Aber ich glaube, ich sehe da keinen Ansatzpunkt, oder der mir suggeriert in irgendeiner Art und Weise, dass das irgendwie besser werden soll. Ich meine, die Diskussion ist ja eröffnet. Hansi Flick, ist es der Richtige? Und da mag Rudi Völler sagen, was er will. Aber wir, Deutschland, richten eine Europameisterschaft aus und haben momentan so eine Mannschaft auf dem Platz. Die Frage ist nur, und die wird immer öfter gestellt werden, spätestens im September wieder, nach der Sommerpause, ist Flick der Richtige? Und wenn, wann wechsle ich den Trainer? Ich meine, wir erinnern uns an Bayern München. Ich glaube, 4 Wochen vor Saisonende wurde einfach mal gesagt, Neuer muss her, der wird es dann richten. Hat er nicht. Also um Stabilität in die Mannschaft und eine Philosophie reinzukriegen, müsste ich eigentlich relativ bald reagieren, oder? Du müsstest im Endeffekt jetzt diese Zeit nutzen bis September und zu sagen, okay, wir machen Tabula Rasa, wir trennen uns vom Bundestrainer Hansi Flick. Schade, dass es nicht funktioniert hat und wir holen uns einen anderen. Die Schwierigkeit ist natürlich, wer ist auf dem Markt? Julian Nagelsmann wäre zum Beispiel so einer, ob er jetzt der richtige Bundestrainer wäre, sei mal dahingestellt. Aber vielleicht müssen wir auch einfach mal eine Regaletage tiefer greifen und nicht immer an die großen Namen denken. Ein Tedesco bei Belgien als Nationalcoach, den hätte doch in Deutschland keiner angeguckt. Aber der macht da gute Arbeit. Ein Roger Schmidt macht mit Lissabon einen super Trainerjob. Also vielleicht sind es auch mal die Trainernamen, die ein bisschen kleiner sind. Aber klar ist natürlich auch, der DFB muss jetzt die Zeit nutzen, die man noch hat. Es werden noch circa 10 Länderspiele mindestens geben bis zum EM-Auftakt. Und man hat sich für den Oktober auch eine wunderschöne Marketingreise eingeplant, nämlich die Reise in die USA. Dort wird man eine USA-Reise machen. Das heißt, diese Zeit geht wieder verloren, um sich einzuspielen. Das heißt, das, was der Mannschaft fehlt, ist im Endeffekt, dass sie endlich mal ein Gerüst entwickeln kann, dass sie sich endlich mal einspielen kann. Und insofern muss der DFB sich zum Beispiel auch überlegen, ob man sich diese Marketingreise nicht einfach spart, sondern die Jungs einfach in Kaiserau oder sonst wie auf einer Sportschule Hennef einkaserniert und die einfach mal jeden Tag Abläufe eintrainieren lässt, damit wir dort einen Fortschritt sehen. Und vielleicht muss sich dann der jeweilige Bundestrainer auch überlegen, ob er sich einfach mal eine defensivere Spielweise überlegt, nämlich so, wie wir es jetzt sehen, das scheint ja nicht zu funktionieren. Ständest du zur Verfügung? Also dich könnte ich mir gut vorstellen. Also wenn du dabei bist, also ich bräuchte ja jemanden, der auch die entsprechende Ansprache macht, aber würdest du sagen, Thomas, ja, ich mache mit, dann würde ich jetzt sofort beim DFB anrufen und sagen, okay, wir beide. Wir machen das, ich als Motivationscoach, du als Trainer. So, ihr habt das gehört hier, DFB, wir sind bereit. Danke, Dirk.